Ja, grüß euch beieinander und einen sakrisch guten. Jetzt Kasperl! Leute. Leute. Ich muss heute mit euch über etwas reden. Ich habe am Wochenende in die Hölle gesehen. Ohne Scheiß. Ich bin mir inzwischen nimmer sicher, ob Rebel Moon tatsächlich die schlechtesten Filme aller Zeiten sind. Folgendes. Ich habe gekonnt ignoriert, dass es damals diesen Hype gab um Twilight. Die war auch schon ein bisschen altersmäßig nicht mehr so hundertprozentig die Zielgruppe dazu. Ne? Und jetzt ist das Problem, meine bessere Hälfte ist 1, 2 Jährchen jünger wie ich und hat diesen Hype nur mitbekommen, aber nicht bis ganz zum Ende. Ich glaube, sie hat damals den letzten Film dann nicht gesehen, weil ja der 4. schon zu dämlich geworden ist. Und ich habe bis letztes Wochenende keinen einzigen Twilight-Film gesehen. Ich habe ein paar Sachen mitbekommen, natürlich. Ja, war popkulturell angesagt, die ganze Nummer. Und ich dachte, ja, hier, ne, glitzerte Vampire, wie lächerlich, das schaue ich mir nicht an. Und habe jetzt feststellen dürfen, dass die Vampire glitzern, ist das geringste Problem an der ganzen Nummer. Ich will heute mit euch über Twilight reden, weil, also ich möchte zu euch über Twilight reden. Ich will mich auskotzen ein bisschen. Ne? Das ist der Punkt. Und auf die Gefahr hin, dass ich ein paar Leute von euch verschrecke. Leute, wenn ich Fans habe, die das jetzt hören und die nostalgische, positive Gefühle zu den Büchern, der Serie oder sonst was haben, also Film, Serie, Reihe, weiterhören auf eigene Gefahr. Ich hätte gehofft drauf scheißen. Aber, Leute, ich habe ein paar Notizen gemacht. Ich bin immer noch nicht fassend, was ich sehend war. Und genau, darum geht es. Heute geht es um Twilight. Und meine Meinung dazu und warum ich der Meinung bin, dass ich nichts verpasst habe, dass ich es lange nicht gesehen habe. Und wer es bisher noch nicht gesehen hat, müsste nicht. Gut, folgendes. Also, das Ganze, ähm, ich verstehe generell noch weniger, wie dieser Hype zustande gekommen ist, weil es wirklich Bullshit ist. Es ist massiver BS. Und dass Reini ein Fan dieser Reihe ist, fast wie Arsch auf einmal. Es ist genau auf dem Niveau geistig. Es macht alles überhaupt gar keinen Sinn. Es werden unnötig sexual aufgeladene Dinger mit Personen, die definitiv nicht in dem Alter sind, wo das auch nur ansatzweise ihr versteht. Und ich verstehe jetzt aber wenigstens viel besser die ganzen Memes, ja, diese Still Better Love Story than Twilight Memes. Literally, keine Ahnung, mir hat neulich im Garten eine Bremse gestochen. Better Love Story than Twilight. Und ich hasse Vieh. Es ist, ja. Wo fangen wir an? Fangen wir am Anfang an. Also es geht darum, Bella bezeichnenderweise lebt mit ihrer Mutter und aus irgendeinem Grund zieht sie dann zu ihrem Vater in die Seattle-Gegend und geht dann da auf die Highschool und da gibt es eine ganz coole Gruppe von Leuten, die einfach easy wie Mitte, Ende 20 aussehen und definitiv nicht auf die Highschool gehören. Also, aber jeder von denen 2 Kilo weißes Make-up in der Fresse und die haben natürlich ihren Cool Kids-Tisch. Ne? Das ist so wie in der richtigen Highschool, nur mit Vampiren. Ihr versteht? Oh, Alter. Und dann sitzen die da und die schauen alle. Die sitzen alle da, so im Halbkreis, damit man auch jeden davon sehen kann. Und gucken die anderen Leute böse an. Und dachten mal, die sind aber cool. Ja, auf jeden Fall die 25-jährigen Highschool-Schüler
sind sehr mysteriös und immer wenn schönes Wetter ist, sind die nicht da. Also die Vampire in den Filmen glitzern im Sonnenlicht und verbrennen nicht, was schon grundlegend lame ist. Aber man muss natürlich, weil Highschool ist tagsüber und deswegen sind die nach Seattle gezogen, weil es da so selten Sonne hat. Ja, ja, hätte auch Schottland ziehen können. Vollkommen bescheuert. Und immer wenn die Sonne scheint, sind sie zufällig gerade nicht in der Schule. Und die Familie besteht aus dem einen schleimigen Typen, der nur in dem einen Film dann wirklich eine Rolle kriegt und ein bisschen Character Development und im Rest der Filme so einfach mitläuft. Dem aufgepumpten, keine Ahnung, der so aussieht wie diese Klischee-Footballspieler aus den Teenie-Filmen von Ende der 90er Jahre. Nur halt 10 Jahre zu alt. Und natürlich Edward, gespielt von Robert Pattinson, dem ich wirklich gewünscht hätte, dass er diese Rolle nicht kriegt. Ganz ehrlich, ich glaube, das hat ihn in der Kredibilität bei seinen Fans so weit zurückgeworfen. Denn ich fand ihn tatsächlich damals, als ich Harry Potter gesehen habe, den 4. Teil, fand ich ihn gut. Und dachte mir, hey, cooler Schauspieler, sympathischer Dude. Ich bin gespannt, was der als nächstes macht. Ich habe seitdem viele Filme gesehen mit ihm, wo er wirklich sich in meinen Augen wieder in ein gutes Licht gerückt hat. Also, wer mir nicht glauben will, schaut euch The Lighthouse an. Ein absolut bombastisch guter Film. Ne? Robert Pattinson und Willem Dafoe. Und ja. Großartige Film. The Batman, ne? In dem letzten war auch gut, finde ich. Aber wie gesagt, also da einfach wild. Und Robert Pattinsons Charakter Edward, genau, der ist in derselben, im selben Biologiekurs wie Bella. Bella, die praktisch am Anfang schon irgendwie eine Clique hat. Die kommt da hin und hat sofort eine Clique, die sie cool finden. Ihr müsst wissen, Bella ist einfach der großartigste Mensch auf diesem Planeten und jeder findet die sofort super, wenn er sie sieht. Sogar die Vampire können sie nicht mehr zurückhalten. So geil ist Bella. Vollkommen grundlos. Also wir wissen nichts, außer dass sie sich anscheinend die Haare hat lang wachsen lassen in den letzten 2 Jahren und dass sie dumm guckt. Immer so ein bisschen wie jemand, der einfach ein bisschen zu viel gekifft hat und in der Ecke hockt und so leicht den Mund offen hat und so einen leeren Blick ins Nichts. So, das ist Bellas Aussehen. Und dann kommt sie in ihre Biologieklasse. Der einzige freie Platz ist neben Edward. Und wie jede großartige Liebesgeschichte fängt es damit an, dass sie reinkommt und er fast kotzen muss. Also schaut es euch nochmal an. Er sitzt da, hält sich die Hand vor den Mund. Ungefähr so wie ich ungefähr die ganze Zeit, während ich es gesehen habe. Also top Chemie zwischen den beiden Charakteren. Es kommt dann später natürlich raus, dass sie so überwältigend toll ist, dass er es nicht aushält, in ihrer Gegenwart zu sein, weil er sonst über sie herfallen würde und das darf er nicht, weil der Edward ist Teil seine Family ist, er beschreibt es als Vegetarier, also sie trinken nur Tierblut. Jemand sollte denen erklären, was Vegetarier sind und ja. Auf jeden Fall, also die sind die guten Vampire, die trinken nicht von Menschen und weil er sich da schwer beherrschen konnte, weil Bella so toll ist, musste aus der Situation raus. Und keine Ahnung, Bella schaut dann 30 Sekunden lang einem Auto zu, das ins Schleudern kommt, ohne aus dem Weg zu gehen oder sonst irgendwas zu machen und er kommt dann halt hin, rettet sie und dann weiß sie, dass irgendwas mit ihm nicht stimmt. Und als wenn es nicht schon vollkommen klar gewesen wäre, gedacht, warum ist dieser offensichtlich mit 20er in der Highschool? Und
Auf jeden Fall ist es dann so, dass innerhalb von 2 Tagen oder sowas sie sich unsterblich ineinander verlieben und sie muss dann mit ihm reden und dann gehen sie mit Jonatze gehen in den Wald aus den Dinos. Ganz viele Szenen dieser Filme spielen in einem Wald aus den Dinos. Ich habe jedes Mal gedacht, okay, gleich kommt Earl Sinclair um die Ecke und schubst einen Baum um. Ne? Es sieht, ganz ehrlich, die Wälder in den Dinos von Anfang der 90er Jahre schauen besser aus als der Wald in Twilight und sie verbringen viel scheiß Zeit in diesem Dreckswald. Vor allem, sie weiß noch nicht genau, also sie vermutet, dass er ein Vampir ist. Ich weiß gar nicht mal, wie sie drauf kommt. Es ist ein super dummer Grund, glaube ich, wie sie drauf kommt, dass er ein Vampir ist. Auf jeden Fall konfrontiert sie ihn damit alleine im Wald. Klar. Ich habe Angst, dass du ein mordendes Monster bist. Gehen wir aber irgendwo hin, wo wir ungestört sind, damit ich dir das erzählen kann, dass ich auf dein Geheimnis gekommen bin. Ah, okay. Also auf jeden Fall dann glitzert er das erste Mal für sie. Das mit dem Glitzern im Sonnenlicht ist fürchterlich inkonsistent, das ist mal so, je nachdem, wie viel Kohle noch übrig geblieben ist, nachdem sie Millionen von schlechtem CGI in ihre Werwolf-Szenen da gepackt haben, war dann ab und zu mal was übrig für ein bisschen Glitzer und manchmal nicht. Und dann kommen diese fürchterlich bescheuerten Laufszenen, wo ich mir gedacht, Leute, das ist in Ende der 2010er gemacht worden. Da habt ihr einen Arsch offen. Ich habe vergleicht mal CGI-Effekte von. Es sieht fürchterlich aus. Er läuft dann ganz schnell, hat sich hochgepackt und läuft ganz schnell und es schaut halt so aus wie aus der CW The Flash-Serie. So dieses, wo dann so, keine Ahnung, stelle ich hier vor den Greenscreen und du so, wie wenn du ganz schnell laufen würdest, aber bleib dabei auf dem Punkt stehen und dann ne, packen wir dich digital in den Wald aus den Dinos und dann schaut das ganz toll aus. Auf jeden Fall springt er dann wie Super Mario irgendwie den Baum hoch und dann erzählen sie, auf jeden Fall sind sie dann von da aus wirklich unsterblich ineinander verliebt, große Drama. Ja genau, und der Bur von dem Kumpel, von dem Vater von ihm, der Vater von ihr ist Polizist, das wird später noch wichtig. Ist Jacob und Jacob finden wir später raus, ist ein Werwolf. Und Jacob hat offensichtlich, keine Ahnung, am Oberkörper eine Textilallergie. Ganz richtig anders. Also er hat eigentlich nie ein Hemd oder ein Shirt an. Und wenn er ein Hemd oder ein Shirt anhat, dann immer nur in einer Szene, in der er wirklich dann emotional fürchterlich bewegt ist. Also, glaube ich, am Gesichtsausdruck des Schauspielers haben wir es nicht gesehen. Taylor Lautner ist einfach ein talentloses Ding mit einem nichtssagenden Gesicht, wie die meisten Leute in diesem Film. Aber auf jeden Fall, wenn es ihm scheiße geht, dann, da er das ja mit Mimik nicht zeigen kann, weil er kein guter Schauspieler ist, müssen wir es wissen, dass er dann ein Shirt auszieht. Immer wenn Taylor Lautner sein Shirt auszieht, denke ich mir so, okay, wie kann jemand so aufgepumpt sein und aber auch null Brustmuskulatur haben? Schaut es euch mal genau an, man sieht es, wenn das Profil steht. Also, solche Schultern, aufgepumpte Arme, Sixpack, Hühnerbrust. What the fuck? ich mein, gar nicht trainiert die Brustmuskulatur, überhaupt nicht. Und wie ich mir denke, allein vom Atmen, vom Pumpen für die Arme müsste und ein Sixpack davon müsste sich die Brust genug bewegen, um dass da ein bisschen was hingeht. Null. Aber es Shirt immer aus. Muss. Und ich habe auch, ich verstehe auch nicht, warum das irgendwie überhaupt so ein Love Triangle war. Da haben sich ja dann die Leute in Teams aufgeteilt, Team Jacob, Team Edward und so ein Shit. Und weil die sind beide massiv unangenehm. Sie ist absolut grau und langweilig und die zwei sind Creeps. Und der Grund, warum Edward nicht wie der schlimmste Creep dasteht, ist, weil man ihm Jacob daneben gesetzt hat, der wirklich noch creepiger ist. Aber beide
beide laufen mit einer Armee von roten Flaggen hinter sich her, die schlimmer aussieht als, keine Ahnung, jede chinesische Militärparade. Ne? Edward beobachtet sie im Schlaf, er gibt es ihr offen zu und sie so, ja, okay. Und finden noch geiler. Und Jacob ist einfach übergriffig. Über die Filme hinweg versucht er sie immer wieder zu gaslighten. Im dritten Film ist es einmal so, dass er sagt so, entweder du nimmst mich jetzt oder ich gehe irgendwo hin, wo ich sicher umgebracht werde. So, wenn du mich nicht willst, dann bringe ich mich um. Ich mir so, Alter, was ist los? Das sind die Protagonisten in dem Film. Ganz ehrlich, das sind Leute, die normalerweise, wenn ich von solchem Verhalten höre, normalerweise ist das in irgendeinem Gerichtspodcast, wo es dann danach ging, wo im Wald sie die Leiche der Frau gefunden haben. Wilder Scheiß, aber ist angeblich super romantisch. Und nochmal stehen geblieben. Mal. Vieles ist geklaut. Also den Hintergrund haben sie aus den Dinos geklaut. Dann haben sie sich aus allen Vampirgeschichten irgendwie ein bisschen was zusammengeklaut. Und zwar immer schlecht. Und angeblich so ist. Natürlich ist es alles angelehnt an Romeo und Julia. Und das wird dann so subtil vermittelt, weil man selber echt nicht draufkommen kann, weil Romeo und Julia gut ist und das ist Bullshit. Bella liest das Buch und schläft dann ein, während sie es liest und wacht dann auf. Und das liegt neben ihr auf dem Kissen, sieht man ganz deutlich. Das ist das einzige Buch, das irgendwie beworben wird in dem Film. Ansonsten ist der halbe Film irgendwie von Volvo bezahlt. Wie in jeder Szene fahren die einen neuen Volvo. Keine Ahnung, dann haben sie aber diese nachvollziehbaren Szenen, Anführungsstrichen. Sie lernt seine Familie kennen. Wie gesagt, ne, da hast du den schmierigen Dude und den aufgepumpten Dude und dann hatten die noch eine Freundin, eine andere eine Schwester. Ich bin mir nicht mehr sicher, wer da wer war. Auf jeden Fall, die Eltern sehen aus, der Vater sieht aus wie ein junger Phil Hellmuth. Ich weiß nicht, wer sich mit Poker auskennt. Ist auch ungefähr so sympathisch wie Phil Hellmuth. Und die Mutter sieht aus wie Gundel Gaukelei aus DuckTales. Die ist so ein weirdes, die hat so eine weird hohe Stirn und also keine Ahnung, man hat so das Gefühl, so ein ganz klein zusammengedatschtes Gesicht und ist am unteren Ende vom Schädel dran und dann ist einfach viel zu viel Kopf oben raus. Ich weiß nicht, ob es vielleicht auch an der Brücke liegt. Keine Ahnung. Die sind halt auch irgendwie weird und aber auch irgendwie nichts sagen, dann spielen die Baseball und sie müssen aber immer, die Vampire spielen so gerne Baseball, weil es Amerika, weißt? Das muss nachvollziehbar bleiben. Während amerikanische Teenager, es wird Baseball gespielt. Aber sie müssen warten, bis sie Baseball spielen können, bis es gewittert, weil sie nur bei Donner, weil sie den Ball so hart treffen, dass es so laut knallt, dass sie einen Donner brauchen, um das zu verstecken. Der Ball wird da kaputt gehen, der Schläger wird kaputt gehen. Ich glaube, sie spielen mit Aluschlägern. Sollte dann da nicht irgendwo der Blitz einschlagen? Sagt's mir nicht. Auf jeden Fall kommen dann da die anderen Vampire, die einen Baseballplatz streitig machen wollen. Das irgendwie verschiedene Gangs, die, oh, das ist unser Basketballplatz. Und die sind natürlich auch alle fürchterlich heiß auf Bella. Und das sind nicht Vegetarier-Vampire. Das ist ganz schlimm. Da müssen sie einen davon umbringen. Und ja, und die Alte von dem will dann die nächsten 2 Filme lang die umbringen, weil sie den umgebracht haben. Die ist noch viel schlimmer als er. Und es ist kompletter Horseshit. Was habe ich mir noch aufgeschrieben? Phil Hellmuth, Gaukelei, Baseball, genau. Ja, genau. Wie gesagt, dann im nächsten Film geht es darum, er macht irgendwie Schluss mit ihr
und geht ganz weit weg und erscheint ihr dann aber immer, weil er spürt, wenn sie in Gefahr ist. Und erscheint ihr immer, wenn sie in Gefahr ist und dann bringt sie sich absichtlich in Gefahr, damit er ihr erscheint, weil sie davor irgendwie 6 Monate einfach am Fenster sitzt und rausschaut, so übermelodramatisch. Was gemacht. Und währenddessen haben sie so einen Matrix-Shot um sie rum. Ja, und immer dann geht's immer wieder, sieht man das Fenster wieder und dann heißt ja, hier November, Dezember, bla bla bla, wie die Zeit vergeht. Das Problem ist, sie haben das halt in so einem Matrix-Shot gemacht und dann immer die Sachen nur verändert, die du aus dem Fenster siehst. Aber sie sitzt währenddessen halt da und du siehst halt OG, dass sich halt nichts geändert. Also keine Ahnung, offensichtlich sitzt sie da monatelang, ohne geduscht zu haben und aufs Klo gegangen zu sein. Aber ist ja auch verständlich, ne? Die Liebe ihres Lebens, diese 3 Tage gekannt hat, ist nicht mehr da. Auf jeden Fall versucht sie sich dann irgendwie umzubringen und Edward glaubt dann, sie wäre tot, obwohl er eigentlich spürt, wenn sie in Gefahr ist. Also da müsste er auch spüren, wenn sie nicht in Gefahr ist und wissen, dass sie nicht tot ist. Auf jeden Fall geht er auch gar nicht zurück, um zu checken. Ich glaube, er war in Brasilien. Er geht gar nicht zurück, um zu checken, ob sie überhaupt wirklich tot ist, sondern er ruft da an, glaube ich. Und Jacob erzählt ihm einfach, sie wäre tot. Auch. Das sind die Protagonisten in dem Film. Und dann geht er einfach, stattdessen geht er nach Italien, um sich vom großen Rat der Vampire irgendwie umbringen zu lassen. Und dann sagt er, ich bin so traurig, weil ich 110 Jahre alter Vampir mit meiner 17-jährigen Freundin Schluss machen musste. Weird, by the way. Bitte bringt mich um. Und die sagen, nö. Und dann sagt er, dann geh halt bei Tageslicht nach draußen, dann sehen alle, dass ich ein Vampir bin. Ja, wenn du das machst, bringen wir dich um. Ja, wunderbar. Perfekt. Wir könnten ihn auch einfach gleich umbringen. Und ja, auf jeden Fall, keine Ahnung, Bella fliegt nach Italien und hält ihn auf. Und ja, während dieser ganzen Zeit macht sich halt irgendwie Jacob, der Creep, an sie ran. So ein typischer, wirklich Stalker-Typ ist, der halt ist nett zu ihr, solange sie Zeit mit ihm verbringt und ansonsten macht er den Rainer und ruft die permanent an und lässt sie nicht in Ruhe und so. Und sie nutzt ihn auch irgendwie emotional aus, weil sie weiß, dass sie nichts von ihm will und hier den Edward will, aber sie nimmt ihn als Trostpflaster her und in dem Moment, in dem der Edward wieder am Stissel ist, kriegt sie den wieder in die Tonne. Ey, wie gesagt, die sind alle 3 fürchterlich. Und dann rettet sie ihn, also den Edward vor seinem Suizid. Dann würden sie fast noch sterben, dann müssen sie halt ausmachen, dass sie zum Vampir gemacht wird. So, das wollte sie passt. Und das ist dann Ende vom 2. Film. Im 3. Film müssen sie diese komische Rothaarige aus dem 1. Film, die Tussi von dem Typen, den sie da gekillt haben, die ist hinter ihnen her. Und aus Gründen müssen sie Bella verstecken oben auf dem Berg. Aber die sagen ihr nicht, hey Bella, dann da oben auf dem Berg nimmst du vielleicht, ich weiß nicht, eine Jacken mit, von der Mütze, dicken Pullover oder sowas, noch ein paar Decken, also da kann es kalt werden, ne? Und dann sind sie oben und Bella und Edward müssen dann campen, oben auf dem Berg. Und die Werwölfe beschützen sie aber aus irgendwelchen Gründen, obwohl die Werwölfe eigentlich mit Vampiren im Feind, keine Ahnung. Auf jeden Fall, ab da wird's nur noch weird. Ab da wird's nur noch weird, dann sitzen die da im Zelt und sie friert sich den Arsch ab, weil sie auf den Berggipfel zum Campen Kajacke mitgenommen hat. Und weil Edward ja untot ist und keine Körperwärme hat, muss der andere wieder sein Shirt ausziehen. Wie immer. Und sie wärmen, damit sie nicht erfriert. Und dann liegt er da und reibt irgendwie seinen Jump die ganze Zeit an
an ihr, während er Augenkontakt mit ihrem Typen sucht. Und er, also, ja, schau mich an, während ich dir. Auf jeden Fall. Und am nächsten Tag ist er dann irgendwie sauer, weil er rauskriegt, dass sie Edward heiraten will und zum Vampir gemacht werden will. Weil das ist auch wichtig, das habe ich ganz vergessen. Also Edward, der macht sie nicht einfach so zum Vampir. Seine Bedingung ist zu heiraten, weil Reasons. Wir wissen ja, keine Ahnung. Alle Vampire in der Geschichte haben da immer sehr, sehr viel Wert auf Tradition gelegt. Erstmal zu heiraten, bevor es zum Bimsen geht. Im Übrigen, es ist dafür, dass es ja eigentlich dann so eine Teenager-Love-Story ist, wird einfach erstaunlich spät erst gebimst. Frag mich nicht, warum. Obwohl, nee, das kommt im nächsten Film. Im 4. Film, da geht es eigentlich nämlich nur um die Hochzeit. Also am Ende besiegen sie natürlich vom 3. Film die rothaarige Tuss und dann mögen sich der Jacob und der Edward wieder überhaupt nimmer, ne? Und dann laden sie den aber trotzdem am Anfang vom 4. irgendwie zu ihrer Hochzeit ein. Der kriegt diese Hochzeitseinladung und draußen regnet es und dann schmeißt er sich auf den Boden, zieht sein Shirt aus. Ich denke mir, das ist geht in den Regen. Taucht dann aber trotzdem bei der Hochzeit auf und ist dann irgendwie am Anfang so, ja, ist alles in Ordnung und passt schon und du hast dich ja für ihn entschieden und so. Und als sie dann aber ihm sagt, so, ja, keine Ahnung, sie will ihren Honeymoon aber noch als Mensch verbringen und erst danach zum Vampir gemacht werden, rastet er komplett aus, weil anscheinend Vampire sich beim Bimsen nicht unter Kontrolle haben und er Angst hat, dass Edward sie kaputt bimst, dass er sie tot durch Snoo macht mit ihr. Ausweg, kommt auf einmal auf. Keine Ahnung, das hatte man vorher auch nicht wirklich auf dem Schirm. Warum auch? Und also das ist jetzt der Grund eigentlich dann, warum sie erst zum Vampir gemacht werden sollte, bevor gebimst wird. Also warum er eigentlich sie erst heiraten wollte, aber sie gehen dann trotzdem auf Honeymoon, während sie noch ein Mensch ist. Und ja, auf jeden Fall führt sich dann Jacob wieder auf wie ein Stall voll Affen, auch fürchterlich toxisch wieder. Und der 4. Film ist einfach unnutz. Hier Bella und Edward fliegen auf Epstein Island, um ihren Honeymoon zu verbringen. Und dann wird endlich gebimst und sie sieht danach auch aus, als wäre sie auf Epstein Island gewesen, so grün und blau und ne? Und dann will er natürlich nimmer, weil er Angst hat, dass sie kaputt geht dabei und dann spielen die Schach auf Epstein Island. 2 Wochen lang. Und sie wird dann schwanger, warum und wie auch immer. Und das Kind bringt sie dann fast um, weil es so schnell wächst. Und sie ist dann so, oh, nur noch Haut und Knochen. Und dann füttern sie mit Blut, weil das funktioniert so. Ne? Also wisst ihr ja nicht, wenn eine Frau, die schwanger ist, irgendwas isst, dann geht ein Teil davon an ihrem Magen vorbei und in das Kind. Ne, geht dann runter in die Fruchtblase und dann sitzt der Kleine da und frisst seinen Hamburger. Und mit Blut funktioniert das offensichtlich genauso gut. Und dann denkt sie sich fürchterlich dumme Namen für das Kind aus. Dann kriegt sie das Kind und alle denken, sie stirbt. Und dann hat sie so einen Jon Snow-Moment, wo sie die Augen aufmacht. Die Augen sind rot und sie ist auch Vampir. Also, alles ganz toll. Und, ach ja, was ich vergessen habe, was jetzt wichtig wird. Also wenn Werwölfe irgendwie finden irgendwann ihren Seelenverwandten, auf den sie sich irgendwie einschießen, keine Ahnung, ich weiß nicht mehr, wie das prägen sagen sie, glaube ich. Und das ist dann wirklich so ein Bund fürs Leben und man macht alles für die Person etc. Und das wird eigentlich in den vorherigen Filmen immer als Beziehung, also als Partnerschaft dargestellt, ne? Also auch immer mit irgendwo so einer sexuellen Komponente.
Und diese Einprägung macht Jacob jetzt auf die Tochter, also das Neugeborene von Bella, was weird ist. Und keine Ahnung, das ist jetzt nicht der erste Moment in dem Film, in dem man hätte die Polizei rufen sollen, aufgrund von wirklich übergriffigem Verhalten. Aber hey, nach einem kurzen, oh, wie kannst du nur, ist das dann okay? Und später kommt dann auch raus, ja, der wartet dann halt schon, bis sie erwachsen in Anführungsstrichen ist, weil diese Kinder von Menschen und Vampiren irgendwie innerhalb von 7 Jahren erwachsen. Also er wartet, bis sie 7 ist, bevor er sich an sie ran. Oh. Winkler-eske, ich nehme an, deswegen findet Rainer das toll. Und ja, da passiert dann eigentlich nicht mehr viel. Ach, außer dass dann die komischen Vampire aus Italien kommen, weil sie denken, dass das Kind irgendeine Gefahr für ihre Spezies darstellt und umgebracht werden muss. Und dann rufen die Cullens irgendwie auch ganz viele andere Vampire und die haben alle unterschiedliche Fähigkeiten und die werden auch nicht wirklich irgendwie beschrieben. Die sind halt dann da. Ne? Das ist der und der kann das und das. Ah, okay. Weg, nächster, das ist die und die macht das und das. Ah, die kommen da und daher. Was halt wild ist, weil die haben irgendwie einen, der kann Feuer aus dem Nichts beschwören und Vampire sind auch in diesem Film komischerweise sehr anfällig auf Feuer. Da können die einfach alle aus, egal. Ne? Und die anderen Vampire, die aus Italien kommen, auch daher, was die genau können. Der eine kann irgendwie Gedanken lesen bei der Berührung. Und die andere, die steht immer nur da und guckt die Leute an und die kann hier so anscheinend, angeblich ist es so wie Crucio von Harry Potter, ja, dass die Leute unfassbare Schmerzen erleiden. Es schaut aber, also ehrlich gesagt schaut es eher aus wie das hier. Original sieht so aus wie alle von denen jizzen in der Fans. Wenn die Kleine mit den roten Augen sie anguckt und dann kommt der große Endfight. Ne? Die guten Vampire gegen die bösen Vampire und dann kommt raus, dass der große Endfight, wo wirklich das erste Mal was passiert, wo man ein bisschen invested ist. Ah, cool, keine Ahnung, Wilhelmius kriegt den Kopf abgerissen. Und ganz viele Leute sterben und ein krasser Fight. Ist halt immer noch ein bisschen dumm, weil die eigentlich wenig ihre wirklichen Fähigkeiten benutzen, bis auf die Crucio-Tussi und den Elementtypen. Und ansonsten schlagen sie eigentlich sie gegenseitig nur in die Fresse und reißen sich den Kopf runter. Und dann kommt raus, ja, war alles gar nicht so. War eine Vision. Und dann sagen die Italien-Vampire, die gerade noch gesagt haben, wir rotten euch alle aus, und dann, ja, nee, dann gehen wir wieder. Arrivederci. Und dann fliegen sie wieder nach Italien. Da ist alles gut. Ja, und die Edward und Bella, genau, leben mit, wie sie nicht auch heißen, dann immer glücklich. Und der andere Creep wartet 7 Jahre, bis er deren Tochter heiraten kann. Und dann ist es aus und dann kommt am Ende noch so ein ewiger in den Credits so, wo jeder Charakter irgendwie gezeigt wird und wie der Charakter heißt und der Schauspieler den gespielt hat und ich mir gedacht habe so, das juckt mich nicht. Keiner von diesen Charakteren juckt mich. Bei der Hälfte habe ich schon wieder vergessen, dass es sie überhaupt gibt. Ne? Und ich begreife nicht, wie, also es müssen ja folgende Dinge passiert sein, dass ich da sitzen kann und mir diesen Film anschauen. Ding Nummer 1, irgendjemand hat das geschrieben. Irgendjemand, dessen Fähigkeiten in dem Bezug Romane zu schreiben, sagen wir mal, nicht sonderlich
viel krasser sind als die von Rainer. Und ist damit zu einem Verlag gegangen, hat das denen zum Lesen gegeben und die haben gesagt, ja, das ist gut, das drucken wir so. Dann müssen die das noch echt gut vermarktet haben und ganz viele Leute haben es gekauft, sodass man dann gesagt hat, oh, dann machen wir Filme draus. Und dann ist das an eine Produktionsfirma herangetreten worden. Irgendjemand hat ihnen das gepitcht. Mit dem ganzen Bullshit. Weirde Sexualisierung von Kleinkindern. Und ganz, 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 ganz falscher Umgang generell zwischen den Leuten, die sich eigentlich angeblich lieben. Und Plotholes bis zum geht nicht mehr. Und dann haben die gesagt, ja, nee, das ist geil, das machen wir. Da machen wir Filme draus. Dann müssen die Leute noch gekommen sein und gesagt haben, boah, jetzt casten wir mal so mit die unsympathischsten, untalentiertesten Leute dazu. Ja, deswegen kommt wie ein kleiner Taylor Lautner, glaube ich, heißt er, irgendwie in diesen. Es gibt einen Grund, warum der seit über 10 Jahren in keinerlei Filmen mehr gecastet wurde. Und dann bringen wir das raus und dann ist das Drehbuch geschrieben worden, die haben das gefilmt, die haben das geschnitten. Da waren überall Menschen dran beteiligt, die sich hätten denken können, so, Alter, das können wir nicht bringen. Dann ist das fertige Produkt wahrscheinlich noch ein Testscreening unterzogen worden, hat ein positives Feedback gekriegt und so, okay, wunderbar, raus damit. Und dann ist die Scheiße noch erfolgreich geworden. Wie? Wie? Ich begreife es nicht. Ich glaube, dass wirklich der Typ, oder die Typen, die für das Marketing dieser Story verantwortlich waren, Genies sind. Wenn du irgendwas verkaufen willst, such die Typen, die fürs Marketing von Twilight verantwortlich sind, weil es ist offensichtlicher Bullshit für jeden, der 3 Hirnzellen im Kopf hat. Und es hat aber trotzdem einen weltweiten Hype ausgelöst. Es hat eine ganze Generation geprägt. Und meine Theorie war wirklich so, man hat das so an die Leute hingetragen, dass man das schon so verkauft hat, als alle anderen finden es geil. Wenn du das nicht geil findest, dann gehörst du nicht dazu, um da so ein bisschen Teenager-Angst zu schüren. Und ich glaube, viele Leute haben dann gesagt, ja, ja, finde ich auch super. Und die haben gar nicht gemerkt, dass eigentlich keiner von denen geil fand, weil sich keiner getraut hat zu sagen, dass scheiße ist. Weil man Angst hatte, nicht dazu zu gehören. Anders kann ich mir das nicht vorstellen. Oder vielleicht liegt es auch daran, dass, keine Ahnung, 13-jährige Teenager, an die das ja größtenteils marketet war, höchstwahrscheinlich hageldumm sind. Ja, oh, das Baby. Das, wenn das Baby auch aussehen würde wie der Wald, wenn das Baby aussehen würde wie das aus den Dinos, wäre es weniger Horror als dieses Baby. Also die standen vor der Entscheidung, jo, nehmen wir jetzt da ein echtes Baby hier? Oder machen wir das mit CGI? Und dann haben sie sich für Zweiteres entschieden und haben gesagt, hier, wir haben ja schon 20 Millionen Dollar ausgegeben für das Wolfshaar, das im Wind weht und Vampire, die in der Sonne glitzern. Für das Baby hat es eigentlich nicht mehr wirklich so ein CGI-Budget. Und dann wird irgendjemand gesagt haben, hey, keine Ahnung, mein Sohn studiert Visual Effects im 1. Semester, so, der kann das. Und dann haben die wirklich einen Albtraum verursachende Abnormalität von einem Baby dahingesetzt. Und ich gedacht, Alter, das ist nicht cool. So, es ist auch für die Zeit, wo es gemacht wurde, inakzeptabel von der Qualität her, der Effekte. Aber da passt zum restlichen Film. Wie gesagt, die Effekte sind alle scheiße in diesen Filmen. Aber dieses Baby sieht besonders Albtraum verursachend aus. Also, und Jacob verliebt sich sofort darin. Und ja, und das war's. Ich habe ganz ehrlich, ich habe an vielen Stellen köstlich gelacht, weil es einfach so absurd ist. Aber na, also, was sagt ihr dazu?
ihr Twilight, war ihr im Hype damals? War ihr in dem Alter oder war ihr so wie ich schon ein bisschen zu alt, dass euch das nicht mehr hat mitnehmen können? Und hat sie es gesehen? Habt ihr es nicht gesehen? Wenn ihr es nicht gesehen habt, schaut es nicht an. In diesem Sinne, Leute, tut nicht, was Rainer tut. Oder Jacob. Oder Edward. Oder irgendjemand aus diesen Filmen. Und Medal of.